Dieses zu veräußernde gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Italien. 1975 wurde dieses Einfamilienhaus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und eine Gästetoilette. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Das Haus hat eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 160.000 €. JHO Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.